Wir denken, woran ich denken wollte? Siehst du, mir fällt es auch nicht ein. Denken, denken, denken. Ach ja, um diese Zeit mache ich immer meine Schlankheitsübungen. Auf, ab, auf, wenn beim Auf, ab nicht zu knapp den Boden ich berühre. Auf, ab, s'happen, papp, doppelt gut schmetz mir. Ich bin dick, rund und gesund und habe Appetit. Freu mich über jedes Pfund, das man an mir sieht. Oh, Nadel und Zwirn. So, nun hält es wieder. Danke. Was wollte ich noch? Oh ja, in meinem Bauch rumpelt und pukelt es. Höchste Zeit, dass ich etwas nasche. Ich bin dick, fett, find mich nett und singe froh mein Lied. Das Auf, Ab macht nicht schlapp, es stärkt den Appetit. Turn ich auf, ab, nicht zu knapp, dann denk ich immer zu. An Honig, Milch und Zuckerwerke. Und von jedem möglichst einen Berg, dann gib mein Beuch dein Ruh. Und von jedem möglichst einen Berg, so ein dicker Paulus. Das Auf geht. Untertitelung. Vielen Dank.